Hallo zusammen. Mein Name ist Lea. Ich bin 27 Jahre alt und ich bin die Mutter einer wunderschönen kleinen Tochter. Sie ist 2 Jahre alt. Heute möchte ich euch meine Geschichte erzählen. Es ist eine wahre Geschichte. Sie ist manchmal traurig, aber sie zeigt auch, wie stark ein Mensch sein kann. Meine Kindheit war nicht immer einfach. Ich bin ohne meinen Vater aufgewachsen. Er war einfach nicht da. Aber ich hatte Glück. Ich hatte meine Mutter und meine große Schwester. Die beiden waren mein Halt. Meine Mutter hat sehr hart gearbeitet. Sie hat alles für uns getan. Aber ich habe gesehen, wie müde und gestresst sie oft war. Schon als kleines Mädchen habe ich mir deshalb etwas geschworen. Ich werde es besser machen. Ich werde erst studieren und dann die wahre Liebe finden. Ich habe meine ganze Energie in meine Bücher gesteckt und sehr viel gelernt. Aber tief in meinem Herzen war ich eine große Träumerin. Wenn ich abends romantische Filme gesehen habe, habe ich immer an den Traumprinzen geglaubt. Ich hoffte auf eine magische Liebe, genau wie im Kino. Kennt ihr diese perfekten Paare aus dem Internet oder aus Büchern? Paare, die sich immer unterstützen, die nie streiten und sich unendlich lieben? Genau das wollte ich auch. Aber trotz dieses Traums von der großen Liebe wusste ich, ich muss zuerst mein Studium beenden. Das war mein festes Ziel. Deshalb habe ich mich voll und ganz auf die Universität konzentriert. Ich war jeden Tag fleißig, habe viel gelernt und wirklich nicht nach Männern gesucht. Erst mit 25 Jahren, nach meinem erfolgreichen Abschluss, hatte ich endlich Zeit für die Liebe. Und genau dann habe ich ihn getroffen. Sein Name war Janis. Janis war der erste Mann in meinem Leben. Und er war unglaublich. Er war groß, hatte dunkle Haare und wunderschöne, warme Augen. Wenn er lächelte, strahlte sein ganzes Gesicht. Er war sehr gut aussehend, charmant und höflich. Er hatte große Ziele im Leben und war sehr erfolgreich. Wenn er mich ansah, hatte ich das Gefühl, die wichtigste Person auf der ganzen Welt zu sein. Er war nicht nur ein Partner. Für mich war er der Beschützer, den ich nie hatte. Er war wie der Vater, der Bruder und der beste Freund in einer Person. Alles ging sehr schnell. Meine Familie mochte ihn, meine Freunde waren glücklich für mich. Alle sagten, Lea, du lebst einen Traum. Du hast den perfekten Mann gefunden. Und genau das dachte ich auch. Er brachte mir Geschenke an meinen Arbeitsplatz. Er holte mich ab. Er war so aufmerksam. Ich dachte wirklich, ich habe das ganz große Los gezogen. Ich war im Paradies. Nach nur 6 Monaten Beziehung haben wir beschlossen zu heiraten. Meine Mutter war anfangs dagegen. Sie dachte, ich sollte ihn besser kennenlernen, bevor ich so eine große Entscheidung treffe. Aber ich war blind vor Liebe und wollte nicht auf den Rat der Älteren hören. Schließlich habe ich es geschafft, meine Mutter zu überzeugen. Sie hat die Hochzeit akzeptiert, weil sie gesehen hat, wie unglaublich glücklich ihre Tochter war. Ich habe alles sehr sorgfältig vorbereitet, denn es sollte die Hochzeit meiner Träume werden. Die Zeremonie war einfach fabelhaft. Es war ein wunderschönes Fest. Doch ich wusste nicht, dass mein Traum bald zu einem furchtbaren Albtraum werden würde. Nach unserer Hochzeit dachte ich, mein Glück ist perfekt. Aber das Glück hielt nicht lange. Schon 1 oder 2 Monate nach der Hochzeit begann Janis sich zu verändern.
Es passierte nicht plötzlich, sondern ganz langsam, wie ein unsichtbares Netz, das sich um mich zog. Am Anfang waren es nur Kleinigkeiten. Er rief mich ständig an und fragte: »Wo bist du? Mit wem sprichst du? Wann kommst du nach Hause?« Ich fand das zuerst ein bisschen seltsam, aber ich war blind vor Liebe. Ich dachte mir, er liebt mich so sehr. Er macht sich Sorgen um mich. Es ist seine Art, mich zu beschützen. Aber es wurde immer schlimmer. Janis wollte alles kontrollieren. Mein Telefon, meine Kleidung, meine Zeit. Wenn er nicht da war, durfte ich oft nichts machen. Wenn ich mich mit meinen Freundinnen treffen wollte, gab es plötzlich Streit. Er sagte Dinge wie: »Warum brauchst du sie? Du hast doch mich. Reiche ich dir nicht?« Aus Liebe und um Streit zu vermeiden, sagte ich meine Treffen ab. Einmal, zweimal, immer öfter. Bald sah ich meine Freundinnen gar nicht mehr. Danach begann er, mich auch von meiner Familie zu isolieren. Ich durfte meine geliebte Mutter und meine Schwester kaum noch besuchen. Mein Leben wurde immer kleiner. Mein Zuhause war schön, aber es war ein Käfig. Ein goldener Käfig. Dann kamen die Eifersuchtsanfälle. Er wurde wütend, wenn ich zur Arbeit ging. An meinem Arbeitsplatz gab es natürlich auch männliche Kollegen. Das machte Janis verrückt vor Eifersucht. Er dachte, jeder Mann würde mich ansehen. Jeden Abend gab es Tränen und Diskussionen. Ich war verzweifelt. Ich erinnerte mich an den lieben, charmanten Mann vom Anfang und wollte ihn zurück. Also traf ich eine schwere Entscheidung. Ich nahm alle meine Diplome, packte sie in eine Schublade, ging zu meinem Chef und kündigte meinen Job. Ich gab meine Unabhängigkeit auf. Warum? Weil ich Janis beruhigen wollte. Ich dachte, wenn ich den ganzen Tag zu Hause bin, dann weiß er, dass er mir vertrauen kann. Dann wird alles wieder so schön wie am Anfang. Das war mein größter Fehler. Ich wurde eine Hausfrau, die nur darauf wartete, dass ihr Mann nach Hause kam. Aber mein Plan funktionierte nicht. Die Dinge wurden nicht besser. Sie wurden viel, viel schlimmer. Ich war jetzt völlig allein mit ihm. Und die wahre Hölle sollte erst noch beginnen. Eines Tages stand der Geburtstag meiner Mutter vor der Tür. Ich hatte sie lange nicht gesehen und wollte unbedingt ein Fest für sie organisieren, zusammen mit meiner Schwester. Ich habe Janis lange gebeten und angebettelt. Schließlich sagte er ja. Ich war so glücklich. Wir bereiteten alles vor. Am Tag der Feier sagte Janis plötzlich, er habe ein wichtiges Treffen bei der Arbeit. Da er mir erlaubt hatte, ohne ihn zu gehen, fuhr ich alleine zur Feier, in das Haus meiner Familie. Die Stimmung war wunderbar. Wir haben gelacht und das Beisammensein genossen. Es war so schön, meine Familie wieder bei mir zu haben. Doch dann öffnete sich die Tür. Janis kam herein. Er ging direkt auf mich zu und gab mir eine Ohrfeige. Mitten ins Gesicht. Vor meiner ganzen Familie. Vor meiner Mutter, meiner Schwester und meinen Cousins. Ich stand unter Schock. Warum tat er das? Das Schlimmste war, niemand hat mir geholfen. Alle kannten Janis als einen ruhigen, höflichen und perfekten Mann. Also dachten sie, dass ich einen Fehler gemacht hätte. Meine Familie dachte, er sei vielleicht nur wütend, weil ich ohne ihn zur Feier gefahren war. Um das Fest nicht kaputt zu machen, blieb ich ruhig und wir taten so, als wäre nichts passiert. Aber als wir später wieder zu Hause waren, fragte ich ihn: »Warum hast du das getan?« Seine Antwort war keine Erklärung. Seine Antwort war die zweite, die dritte und die vierte Ohrfeige. Ich spürte, wie meine Welt zusammenbrach.
Ich wusste in dieser Nacht, ich muss hier weg. Am nächsten Morgen packte ich heimlich meine Sachen. Als ich nach unten ging, sah ich plötzlich einen wunderschön gedeckten Tisch. Es gab Blumen und Schokolade. Janis fiel auf die Knie. Er weinte und bat mich um Verzeihung. Er sagte, er hätte zu viel Stress gehabt und es würde nie wieder passieren. Er tat mir leid. Ich dachte mir, er entschuldigt sich doch. Und so machte ich einen weiteren Fehler. Ich blieb. Eine Woche lang war alles gut. Aber dann, aus dem Nichts und ohne Grund, rastete er wieder aus. Er zerstörte Dinge in unserer Wohnung. Er schlug mich brutal. Und dann sagte er einen Satz, der mir furchtbare Angst machte. Wenn du versuchst, mich zu verlassen, werde ich dein Leben zerstören und mich danach selbst umbringen. Danach wurde er immer verrückter. Er hatte seltsame und kranke Wünsche. Er verlangte Dinge im Bett, die ich nicht wollte. Er wollte andere Frauen und später sogar andere Männer in unser Ehebett bringen. Ich erkannte den Mann nicht wieder. Wer war dieser Mensch? Als er merkte, dass ich keine Kraft mehr hatte und innerlich leer war, änderte er seine Taktik. Er sagte, wenn dir dein eigenes Leben egal ist, dann wird deine Familie darunter leiden. Wenn du gehst, werde ich deiner Mutter, deiner Schwester und allen, die du kennst, etwas Schreckliches antun. In diesem Moment wurde aus meiner Ehe ein Gefängnis, aus dem es kein Entkommen mehr zu geben schien. Einige Wochen später bemerkte ich etwas, das mein Leben für immer verändern sollte. Ich war schwanger. Zuerst hatte ich große Angst. Ein Kind in diese Hölle bringen? Aber dann kam die Hoffnung. Ich dachte, vielleicht ändert ihn das Baby. Vielleicht weckt es sein Herz. Er wird doch nicht die Mutter seines eigenen Kindes schlagen. Also entschied ich mich, das Baby zu behalten. Aber ich habe mich geirrt. Als ich ihm von der Schwangerschaft erzählte, zeigte er keine Reaktion. Sein Gesicht war eiskalt. Und die Gewalt hörte nicht auf. Sogar als mein Bauch schon groß war, tat er mir weiter weh. Eines Tages, nach einem sehr schlimmen Vorfall, bemerkte ich plötzlich Blut. Ich hatte furchtbare Panik. Ich dachte, ich verliere mein Kind. Ohne ihn zu fragen, rannte ich sofort ins Krankenhaus. Ich hatte Glück. Gott sei Dank lebte mein Baby noch und es war gesund. In diesem Moment, allein im Krankenhausbett, wurde mir etwas klar. Ich stellte mir die wichtigste Frage meines Lebens. Werde ich zulassen, dass mein Kind in diesem Chaos aufwächst? Werde ich warten, bis das Schlimmste passiert und er meinem Kind etwas antut? Nein. Ich wusste, ich muss uns in Sicherheit bringen und sofort verschwinden. Aber das war nicht einfach. Janis war ein mächtiger Mann. Er hatte sehr viel Geld, viele Kontakte und ein großes Netzwerk. Wenn ich einfach nur meine Koffer packe und fliehe, würde er mich überall finden. Er würde seine Drohung wahrmachen und meiner Familie etwas Schreckliches antun. Es gab für mich nur einen einzigen Ausweg. Für Janis musste ich aufhören zu existieren. Ich musste sterben. Fast 6 Monate lang plante ich heimlich und ganz leise meine eigene Beerdigung. Jeden Tag war ich in Lebensgefahr. Ich sparte heimlich jeden Cent, den ich finden konnte. Ich organisierte ein zweites Telefon und sammelte alle wichtigen Dokumente. Zum Glück hatte ich einen Schutzengel, eine sehr gute Freundin, die kurz im Land war. Ich erzählte ihr die ganze schreckliche Wahrheit. Sie verstand den Ernst der Lage sofort und half mir, die Flucht vorzubereiten. Ich durfte keine Fragen stellen, ich musste einfach nur ihren Plan befolgen. Der Tag des Abschieds kam. Ich schrieb 2 Abschiedsbriefe.
Darin stand eine Lüge. Ich schrieb, dass ich depressiv sei, keine Lust mehr auf das Leben habe und mich deshalb selbst töten werde. Einen Brief ließ ich für Janis da, den anderen für meine Familie. Dann verließ ich heimlich das Haus. Ich ließ alles zurück, mein ganzes altes Leben. Niemand wusste davon, nur meine große Schwester. Wir mussten meiner Mutter die Wahrheit verschweigen, denn Janis würde sie sicher beobachten. Wenn meine Mutter gewusst hätte, dass ich lebe, hätte Janis es in ihren Augen gesehen. Es war furchtbar, meiner Mutter diesen Schmerz anzutun, aber es war der einzige Weg, um unser aller Leben zu retten. Und der Plan funktionierte. Janis glaubte, ich sei tot. Er erzählte allen Leuten ohne ein schlechtes Gewissen, dass ich verrückt geworden war und mich deshalb getötet hätte. Die Zeit verging. Ich lebte im Versteck und brachte mein Baby auf die Welt. Ein gesundes, kleines Mädchen. Als ich sie in meinen Armen hielt, wusste ich muss kämpfen. Nicht mehr nur für mich, sondern für meine Tochter. Ich wollte nicht für immer wie ein Geist im Schatten leben. Ich wollte Gerechtigkeit, also nahm ich all meinen Mut zusammen und ging zur Polizei. Ich erzählte ihnen die ganze Wahrheit über Janis und erstattete Anzeige. Es war ein sehr schwerer Schritt, denn Janis war ein mächtiger Mann mit vielen Kontakten. Aber dann passierte etwas Unglaubliches. Als meine Geschichte an die Öffentlichkeit kam, meldeten sich plötzlich andere Frauen. Es stellte sich heraus, dass ich nicht sein erstes Opfer war. Er hatte schon anderen Frauen vor mir schreckliche Dinge angetan. Meine Anzeige gab diesen Frauen endlich den Mut, auch zu sprechen. Durch unsere gemeinsamen Aussagen wurde Janis verhaftet. Er sitzt heute im Gefängnis. Danach kam der emotionalste Moment meines Lebens. Ich kehrte zu meiner Familie zurück. Es war unendlich schwer, meiner Mutter in die Augen zu sehen. Sie war so dünn geworden. Sie hatte jeden Tag um ihre tote Tochter geweint. Es brach mir das Herz. Aber als ich ihr alles erklärte und ihr ihre kleine Enkelin in die Arme legte, weinten wir beide vor purem Glück. Wir waren endlich wieder vereint. Viele Leute fragen mich heute, hast du ihm verziehen? Nein. Verzeihen ist zu schwer für das, was er mir angetan hat. Aber ich habe mich entschieden, ihn zu vergessen. Ich lasse nicht mehr zu, dass dieser Mann meine Gedanken kontrolliert. Ich habe dieses dunkle Kapitel für immer geschlossen. Heute bin ich nicht mehr die gebrochene Frau von damals. Ich habe gelernt, meine Vergangenheit zu akzeptieren. Ich bin eine starke Mutter und schöpfe meine Kraft aus meiner kleinen Tochter und meiner Familie. Es geht mir heute wirklich gut. Zum Schluss habe ich eine wichtige Botschaft an alle Frauen, die dieses Video sehen und vielleicht etwas Ähnliches erleben. Bitte, wählt euch selbst. Wenn ihr in einer Beziehung seid, in der ihr Angst habt, müsst ihr wissen, kein Mensch hat das Recht, über euer Leben zu bestimmen. Wahre Liebe tut nicht weh. Wahre Liebe zwingt euch nicht zu Dingen, die ihr nicht wollt. Denkt niemals, dass euer Leben wertlos ist. Wenn ihr spürt, dass etwas nicht stimmt, flieht, holt euch Hilfe, sprecht mit jemandem. Egal welche Mittel ihr nutzen müsst, rettet euch. Ihr seid wichtig. Eure Familie braucht euch. Ihr seid so viel stärker, als ihr denkt. Mein Mut hat am Ende nicht nur mich gerettet, sondern auch vielen anderen Frauen geholfen. Danke, dass ihr mir zugehört habt. Passt auf euch auf.